So, 10:30. Das famous Sunken Boat haben wir gesehen. Ja. Ja, bei Meerebbe sieht man noch mehr Boot, sonst sieht man nur den Pinökel da oben. Wir fahren mal weiter. Weg von der Touristenstraße. Das ist uns zu voll hier, obwohl wir nette Nachbarn hatten. Ja, war nett. Kein Friedhof, aber trotzdem ruhige Nachbarn. Das war super ruhig. Wir haben hier gerade noch mal am Coop angehalten. Stefan braucht Zigaretten und wir brauchen noch unsere Standardteilchen. Dieser Kuchen von gestern, das hat nicht getaugt. Ja, also so ein Riesenladen. Ist hier doch sehr dörflich schon. Aber so wollen wir das ja auch. Und der Wind weht schon wieder ganz kräftig. Wir stehen hier jetzt wieder auf dem Berg, deswegen auch ein bisschen Wind. Und gucken hier ins Tal. Da hinten so ein kleiner See. Und hier wird irgendwas gefüttert. Ich weiß nicht, ob Schafe oder Rentiere. Aber ihr seht am Himmel, das gute Wetter ist inzwischen da hinten. Und der Wind kommt von da und da kommt das neue Wetter. Was aber nicht so gut aussieht. Mini musste schon mal wieder raus. Sitzt da schon 5 Minuten. Entweder belauert sie was oder sie ist einfach nur müde. Aber unbedingt raus. Neuer Platz. Raus, raus. Eigentlich ist ja der Montag unserer Pizzatag. Heute ist Samstag. Wir ziehen den mal vor. Heute mit Chorizo, Schinken, Mais, Paprika und natürlich Käse. Ein neues Pizzafest. Es hat schon wieder ein Pizzafest. Ja. Wir müssen ja nach Wetter kochen. Ja. Und wenn wir nicht hier drinnen braten wollen, dann gibt es eben zum Beispiel Pizza. Aus dem Backofen. Weil das schafft auch gleich ein bisschen Wärme. Wir stehen an einem Standort, an dem tatsächlich die Sonne untergeht. Das ist der 30.07. Und jetzt, man sieht es nicht, soll aber die Sonne untergehen. Also gleich untergegangen sein und dann tatsächlich für 2 Stunden weg sein. Wir können uns das noch nicht richtig vorstellen. Nee, wahrscheinlich gibt es noch eine Stunde lang blaue Stunde und dann noch eine Stunde blaue Stunde vor Sonnenaufgang und dann sieht es aus wie jetzt. Also kannst immer noch ein Buch lesen. Es wird nicht dunkel. Nee, das ist schon crazy. Ich habe alle Kameras mit für Sterne fotografieren. Aber wird halt nicht dunkel. Ist scheiße. Aber es wird noch. Wir sind ja noch ein bisschen unterwegs. Ja. Ich will noch ein bisschen Sterne fotografieren. Wir hätten ja woanders hinfahren können, ne? Ja, und es ist immer bewölkt. Das ist auch kacke. Ja. Ja, also ich bin auch mal sehr gespannt. Man kann sich das nicht vorstellen, dass es wieder mal dunkel werden soll. Dann müssen wir Licht anmachen, wenn wir aufs Klo gehen. Nachts. Verrückte Vorstellung. Wir haben ja eigentlich immer irgendwelches Vogelzeugs, was nachts oder überhaupt, es wird ja nicht dunkel, aber was gerne Lärm macht. Also Austernfischer, Seeschwalben, Möwen. Jetzt sieht man da hinten auf dem kleinen See sind Schwänchen. Kann man nicht wirklich sehen, aber diese weißen Punkte. Die machen auch ganz lustige Geräusche. Also eigentlich ist die Sonne jetzt schon untergegangen. Wir sehen davon nicht so viel.
euch mal zeigen. Das ist ein Birkenpilz oder eine Rotkappe. Und guck mal, wie riesig der ist. Und essbar. Aber in der Größe meistens schon ein bisschen verwurmt. Deswegen haben wir den stehen lassen, aber wir haben kleinere probiert. Und die sind echt nicht schlecht. Und wenn man hier mal guckt, hier sind jede Menge Pilze. Also all diese hellen Buppels sind dicke Pilze. Guten Mittag. So, das morgendliche Standardgerödel ist beendet. Also Kaffeekiste wieder einpacken und abwaschen und Backofen wieder verstauen und alles wieder halbwegs fahrtüchtig drin verstauen, dass einem das nicht umherfliegt. Das haben wir erledigt. Jetzt reiten wir mal weiter. War cool hier. Also wir hatten unsere Ruhe, keiner da. Jetzt geht's mal weiter. Das Wetter, ihr seht's ja. Ich mache ja viel mit, ne? Aber so langsam geht mir das auf die Eier. Da ist es mal 2 Tage schön und die nächsten 5 Tage sieht es wieder so aus. Hier sind irgendwie 10 Grad und der Wind bläst, da fühlt sie 6 Grad. Ich habe schon wieder ein Halstuch um. Wir haben jetzt Anfang August. Da muss doch mal besser werden. Aber es regnet zumindest nicht und es stürmt nicht. Also wir sind ja schon ganz zufrieden. Aber fahr halt nicht nach Norwegen, ne? Straßen sind nicht immer besser als die E6. Das war ein ganz spannender Asphalt hier. Das ist Schock da, der Asphalt gegossen wurde. Ich glaube, der ist schon so aufgeraut von den Winterspikes. Das kostet auch nicht 3 so viel. Ja, wir haben ja so viel davon. Also, muss ja auch mal weg. Wir sind hier gerade an einem Schild vorbeigekommen. Canyon. Komischen Berg hochgefahren mit heftigsten Schlaglöchern. Und jetzt gehen wir da mal hin. Das war ja ein kleiner netter Stopp. Jetzt müssen wir nur den schönen Weg, den wir eben runtergegangen sind, wieder hochkrabbeln. Das ist nicht so schön. Da können wir wieder ein bisschen schnaufen. Aber das hat sich gelohnt.
Ei, war das ein Gehüpfe eben wieder. Also die 98 ist auch nicht die geilste Straße. Susi guckt erstmal, ob alles noch an Ort und Stelle ist. Aber auch fiese Bodenwellen, ey. Meine Fresse. Machen wir hier ein kurzes Päuschen am Mirror Lake. Sehr hübsch. Ein blaues Loch. Vielleicht sehen wir die Sonne nochmal. So. Das Flohbiel steht in angemessener Umgebung. Hier bleiben wir heute. Die Zufahrt hindert vielleicht andere, uns zu sehr auf die Pelle zu rücken. Die werden sich dann wahrscheinlich alle da vorne hinstellen, weil ich glaube nicht, dass wir hier alleine bleiben. Es regnet mal heute nicht, heute wird mal gegrillt. Oh. Nicht gut. Entabonnieren uns die Leute wieder. Was für Assis. Heute gibt es Hähnchenschenkel. Ah, sie singt mal wieder. Kleine Hähnchenschenkel singe ich euch. Ich sollte zu TikTok gehen, so schön wie ich singen kann. Einige sind ein bisschen dunkel geworden, aber Das wird schon. das wird schon lecker sein. Ja, ist Fingerfood, nicht Catfood. Da kommen noch Nudeln drauf.